Was geht ab YouTube? Ich hoffe euch allen gehts gut. Wir sind heute auf der linken Seite mit Und Woher hast du das? Guck mal YouTube,美 rico habe dich für alle torxreden. Sperrt dieses Video Und wir spielen heute Erkenne-den Song Wie, kann das so drin bleiben? Du hast noch einen Baseball. Du bist auch Baseball spielen, jeden Tag! Wir spielen 2019 Edition, Bade sagt wieder mal, er ist der Beste, heute ohne Schummeln, Bruder, bitte. Ich schummle nie, mein Bruder. Ich schummle nie. Bajor ist Musik durch und durch, Bruder, von dir habe ich die meiste Erwartung, um Skandal Bruder. Und du eigentlich auch. Du müsstest auch rasieren, Bruder. Safe, Bruder. Ich rier, glaube ich, bin ich nicht, Bruder. Darf ich euch eine Sache sagen, ich wollte einfach nur normale Kopfhärer, guck mal bitte, was ich kriege. Ich kriege einfach die Kircher vollkommen. Wie, Bruder. Bruder, die sind vom Zweiten Weltkrieg, Bruder. Wir machen einfach, wer zuerst weiß, ruft rein? Ja. Ja? So. Anik, Bruder, so eine Geschichte. Okay, seid ihr ready? Oh, Bruder, hast du den Slang gehört, den Berliner Slang? Anik, so eine Geschichte. Oh, Berliner Slang, ne? Offiziell. Ohne Dallwirtschaft, ja. Ohne Dallwirtschaft, ja. So. Ohne Dallwirtschaft, ja. Ja, aber Berlin. Kapital. Kapital, bruh, hab ich doch gesagt. Warte mal, warte mal. Aber ihr habt den Song nicht gehört, welcher Song denn? Kapital, bruh. Welcher Song? Wie welcher Song? Welcher Song? Kapital, bruh. Das ist nicht Berlin. Nein. Gibt es nicht diesen Song? Der hat doch den Song nicht richtig gehört. Also ist er jetzt raus, ne? Du bist raus. Nein, nein! Man kann doch raten. Okay, das wusste ich nicht, dann nochmal neu. Nein, das war nicht schon. Nein, das wusste ich nicht. Das wusste ich nicht, das wusste ich nicht. Natürlich, Bruder. Klar, Bruder, nicht rausflieg. Du fliegst nicht raus. Du darfst dann einfach nicht mehr raten. Aber was kann man selber? Du kannst doch jetzt nicht die ganze Zeit raten, Bruder. Ja, okay, dann hat man jetzt einen Wot. Die fragen mich, wann wir uns wieder treffen. Wolke 7. Wolke 7. Wolke 10. Baby komm, wir gehen. Wolke 7. Wer hat Wolke 7 gesagt? Ich. Aber ich dachte erst, ich hab Wolke 7 gesagt. Aber ich dachte, Wolke 7 ist es, Bruder. Nein, nein. Jawohl, erster Punkt. Hä, Wolke 7. Hotel. Da im Hotel. Ist Hotel? Ist nicht. Ah, darf ich nochmal sagen? Ich weiß so. Ich weiß nicht. Darf ich sagen, bitte? Ich weiß es. Bruder, der will unsere Konzentration stärken. Ich weiß es, ich weiß es. Nein, ich kenn diese Handys. Bei Challenge nicht. Bruder, ich kenn deine Community. Ach so, Bruder, wie schnell soll ich das machen? Der Song ist in einer Sekunde da drauf. So schnell geht Twitch gar nicht. Wolke, ich hab's immer tot gehört. Das wird geschrieben mit Klein- und Großschreibung. Ja, Wolke, ich weiß es. Bleib bitte genauso. Genau so heißt der. Genau so. Nein. Der hat doch eh verkackt schon. Ihr habt den Punkt auch nicht. Warum? Warum hast du denn den Punkt? Ich hab den Titel gesagt. Ja, manche doch mal. Das zählt nicht. Der bleibt ge- Wie? Der bleibt ge- Oder? Der hat doch den Titel gesagt. Nein, bleibt ge- Wie? Der ist ja genau so. Der ist ja. Sehr viel. Bleib bitte genauso. Bleib bitte genauso. Bleib bitte genauso. Bleib ge- Wie? Es ist alles perfekt. Alles perfekt. Boah, AZ. AZ Zuna. Äh, äh, äh. AZ Zuna perfekt. Nein. Sollte ich mal sagen. Die trinken Sekt aus der Minibar. Ja, ja. Ja, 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 ja. Also, ich weiß es nicht, Bruder. Nie wieder. Nein. Wie damals. Wie früher. Wurde jetzt weiß doch keiner. Aber lass es doch schneller machen, Bruder. Alles perfekt. Ist das wahr? Das, wo die die Konzert zeigen und so. Stimmt. Weißt du noch, ich hab letztens so irgendein Lied, hab ich zu dir gesagt. Lass das machen, ja. Lass so ein Video machen, Bruder. Ah, nie. Alles, was wir reden, ist mir egal. Ich trink einen Sekt aus der Minibar. Ja, ja. Kommt, na. Da, da, da. Baller, los. Ja, ja. Nein. Nein. Ja. Jay, Jay. Wir wissen Bombe. Ja, wie heißt es? Wie heißt es? Bombay? Mero, Bombay. Ich hab dir einen Gedanken-Sucht gegeben. Seh-Tan, ich weiß das nicht, Bruder. Du hast geredet. Er hat den Titel gesagt, Bruder. Hat der nicht, bleib bitte genauso, der ist. Von außen war der schon raus, du sagst ja. Nein. Valle, ich heiße genauso, Bruder. Ist auch gar nicht Mero Bombay. Hobby, Hobby, Hobby. Alles, was ich mache, ist nur ein Hobby, Hobby. Sein Tag 1 war schon immer nur mein Hobby, Hobby. Shirin, David, gib ihm! Ja. Oh, wie schnell wusstest du das? Aber das macht mir ein bisschen Angst, oder? Bones MC, deine Hanna, Takut. Bones MC, deine Hanna, Takut. Oh Allah, wir sind so schlecht, Bruder. Bones MC, deine Hanna, Takut. Ich bin so schlecht. Ich bin so schlecht. Boah, das müsstest du wissen. Kannst du zurück machen, das noch mal aufschnittst? Nein. Es ist all tragischer Löcher in mein Herz und in den Drehlen meiner Mutter. Capo, im Rhythmus gefangen. Boah, der Wallah ist richtig. Capo, im Rhythmus gefangen. Das ist der krasseste Liederlag. Starker Punkt, Alter. Wallahi starker Punkt. Aber ich gab ein sehr murmeliges Gefühl, Bruder, bei Skandale. Mulmich, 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 schmummelich. Das Ding ist, ich musste mich auch irgendwie grad retten. Ich hatte bis jetzt nur Shirin David Gibi. Lala, ja, ich will... Ferrari! Roter Ferrari! Nein! Nein! Ferrari! Roter Ferrari! Hast du das gesagt? Roter Ferrari! Roter Ferrari war im Video. Sag ein Schwalla, Bruder. Ein Chat, wer hat erster gesagt? Ja, Bruder, nun mal, da sind 970 Stunden. Ich schwöre dir, ich hab auch Ferrari. Ich hab direkt Ferrari gesagt. Aber bist du wirklich der Meinung, dass du vor mir gesagt hast? Sag dir ja. Du hast Fer... Nein, nein, nimm den Punkt. Du hast Fer... Wenn du dich gefragt hast... Nein, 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 nimm den Punkt. Jungs, guck mal, guck mal. Aber warte, was hast du gefragt? Ich hab gesagt Ferrari. Aber von? Mero und Enno. Okay. Aber das hab ich nicht gesagt, ich hab nur Ferrari gesagt. Ja, okay, und du? Ich hab Ferrari gesagt. Guck mal, teilt euch jetzt den Punkt, also gebt jemand den Punkt, sagt mir den Mero. Dann, wenn das Video rauskommt, dann sehen wir ja eh, Bruder. Das ist doch roter Ferrari! Geri Geri Lady, äh Kapital Bra. Geri Geri hast du gesagt. Geri Geri hast du gesagt. Geri Geri. Ja ich hab gesungen und dann Geri Lady. Walla Bruder, ich. Trotzdem. Bruder, lass uns mal bitte abgewinnen Walla zu sagen, weil du bist im Unrecht. Du hast gesagt Geri Geri Lady. Du hast Geri Geri Lady gesagt. Ist aber trotzdem wichtig. Nein, der zählt Bruder. Anni. Anni. Ist das hier hässlich? Anni. Guck, du hast das nachgesungen. Ja, aus? Ja, aber der Song heißt Geri Lady. Prime Time. Prime Time. Nein, nein. Summer Jam Diamonds. Summer Jam Diamonds. Das ist meine Prime. Summer Jam Diamonds. Summer Jam Diamonds. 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 Highlife. Walla, wir beide sind so G-Nips. Das sing's aber, ich hätte den Punkt bekommen, wenn das Prime Time gewesen wäre. Warum? Weil ich Summer Jam Primetime gesagt habe. Du hast nur Primetime gesagt. Ach so, ja. Aber Bruder, Haram, Walla. Das wäre so ein easy Point eigentlich. Man muss nur kurz eine Sekunde nachdenken, nicht direkt irgendwas schreiben, Bruder. Ich hab den Nacken voller Diamonds. Alles gleich. Stopp. Kein Schlaf. Nimo, Hava, kein Schlaf. Nimo, Hava, kein Schlaf. Nimo, Hava, kein Schlaf. Nimo, Karma. Mach mal dran, mach mal dran. Apache. Madonna. Apache, Bowser, Madonna. Ich hab den Künstler noch nicht mal rausgeholt. Wer war das denn gerade? Apache? Also ich hab das nicht rausgeholt. Also ich sag Apache, Bowser, Madonna. Und Walla, das ist aber miese, Bruder, geraten. Ey, Bruder. Nimm, schmeiß dir meiner raus, Bruder, bitte. Ich schwöre auf meine Mutter, ich hab ihr nicht eine Nachricht, Bruder. Aber ich schwöre auch, dass du nicht gesagt hast, die sollen die schicken. Ich schwöre dir auf alles, Bruder. Tschüss, ich seh nur Titel. Guck mal, ist es wahr? Apache. Haram. Und Walla, das ist aber miese, Bruder, geraten. Ich hab noch nichts gemacht, ich wollte noch einmal meine Nachrichten checken bleiben. Ja, ja, wofür war der, der da auch? Der wird auftauchen da, Bruder. Tu mal dein Handy mit dir. Wo kommt der denn? Ja, Bruder, weil ich Fußschmerzen nahe braucht. Ich hab noch nichts gemacht. All Night, Rav Camorra, Luciano. Bamba, Luciano, Luciano. Jetzt sag mal die Feature-Gäste. Bamba mit Bier. Luciano, Rav Camorra, All Night. Bruder, du darfst gar nicht reden, wenn ich reden. Ja, Bruder, stopp. Warte, er war erster. Luciano, hört mir keiner zu? Warte mal. Luciano, Rav Camorra, All Night. Warte mal. Ist schon mal nichts, du bist schon mal raus. Jetzt sag du. Luciano, Luciano... äh, äh, Dings. Wer? Ja, Luciano, Bamba, Bruder. Aber mit wem, mit wem? Okay, sag du. Luciano, mit Bier, Bamba. Ja, warte doch mal. Warte mal. Jetzt bin ich dran. Ihr alle habt gesagt. Luciano, Bier, Aic, Bamba. Warte mal. Bruder, ich hab noch gar nichts zu Ende. Doch, der Dresch. Ich hab doch noch gar nichts zu Ende. Leide, du nicht so. Nein, das brauchst du, Bruder. Okay, der Dresch. Luciano, Bamba, All Night. Luciano, Aic und Bier, Bamba, Bruder. Nein, da steht Luciano, Bamba, Bruder. Das zählt nicht, weil der Song... Nein, nein. Dieser Punkt geht an mich, Bruder. Der geht an mich, Bruder. Warte, ich hab euch ausgedribbelt. Nein, Luciano, Bamba. Bruder, auf Koran, der Song ist mit Bier und Aic. Okay, aber da steht trotzdem Luciano, Bamba. Bruder, Bier und Aic sind auf dem... Aber da steht Luciano, Bamba. Das ist doch... Der ist doch da, der... Der ist doch... Sein Kopf ist doch in diesem Video, Mann. Sein Kopf ist doch in diesem Video, Mann. Bruder, da steht Luciano, Bamba. Bruder, das ist aber nicht der Song. Ja, aber das ist... Bruder, wir gehen nach dem... Nein, wir gehen nach dem Song. Nein, wir gehen nach dem Song. Nein, wir gehen nach dem Song. Nein, ich spiel dein Herz. Wallabilla, das ist mein Punkt. Ende, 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 Ende. Nein, nein, das ist Luciano, Bamba, Bruder. Der geht an mich, Leute. Punkt an Bamba. Luciano, Bamba. Schreibt ihr mal in die Kommentare, an wen geht dieser Punkt. Bruder, ich küsse... Äh, äh, äh... Tilo, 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 Tilo. War doch gerade, Tilo, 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 Tilo. Ich sag, ich weiß, aber ich reden kann. Ihr... Weg. Raus mit die Fischer. Warum kennt ihr alle die Songs? Bruder, ich bin größter Tilo-Fan. Tilo, Bruder, passt auf, was du sagst. Bruder, ich glaub, ich hab original nicht einen einzigen Punkt gemacht, ne? Ey, der war krass, ne? Ich hab nur lieb an euch. Ich hab verloren. Meine beiden Brüder, Barre, Bayo haben gewonnen und Emra hat wieder nur geschummelt. Ey, Lula, ich hab nur einen Punkt. Ihr seid so... Der, Bruder, der hat die ganze Zeit geschummelt. Ich hab noch nicht geschummelt, Bruder. Hätt ich geschummelt, der hätt ich einen Punkt gemacht. Ich hab nicht scheiß... Hast du recht. Tut's euch gefallen, Leute. Wenn ihr Bock habt auf weitere Videos mit Barre, Bayo, Emre und meiner Wenigkeit, dann schreibt mal in den Kommentaren, wenn ihr Bock habt auf ein anderes Format. Wir versuchen immer selber Ideen zu finden, aber guckt, dass ihr uns mal etwas vorschlägt, weil sonst hau ich euch wirklich eine rein. Genau. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Abo da. Haut rein. Ciao. Abo đó. Bis zum nächsten Mal.